My name is Ko Tae Hwan and ich bin 22 Jahre alt. Ich komme aus Bintang, Sarawak. Ich studied at the University Malaysia Kelantan. In meiner Spezialisierung ist Badminton und Tischtennis. Meine Familie besteht aus vielen Personen. Mein Vater ist Weltunternehmer. Meine Mutter ist Hausfrau. Meine Schwester ist Kindergärtnerin. And my Bruder has graduated side studio at the UNK Abschlussen. Payment was my syllabus excursion. Vielen Dank.